Wasser oder Bier, Uwe? Sag mal, bin ich dreckig oder hab ich Durst? Sören, was machst du denn jetzt schon wieder? Spiele Singstar mit meiner Engelsstimme. Boah, nee, Uschi, den Horrorclown lass ich nicht bei uns in die Bude rein. Hör mal, Uwe, lässt du jetzt bitte meine Mutter rein? Ja, ist ja gut. Sören, Schatz, gehen wir gleich einkaufen? Aber ich wollte jetzt den Online-Yoga-Kurs absolvieren. Deine Haferkekse und deine veganen Bio-Frucht-Smoothies sind leer. Schnell, wo sind meine Birkenstock-Sandalen? Sören? Wir müssen los, hol doch schon mal fix das Elektro-Lastenrad aus der Garage. Beeil dich! Uwe, gehen wir gleich einkaufen? Ne, ich wollte Fußball gucken, Schalke spielt doch gleich. Uwe, wir haben kein Bier mehr. Ja, komm schnell, wir müssen los, Tempo ist kein Taschentuch, Junge! Uwe? Chantal, ich bin schon viel erwachsener geworden. Ich beende Diskussionen zwar immer noch mit selber doof, aber ich weine dabei nicht mehr. Ich bin so stolz auf dich, mein Liebling. Uwe, guck mal, mach doch mal nach hier. Boah, nee, Uschi, Spagat kann ich nicht. Aber ehrlich gesagt gab es auch noch nie eine Situation in meinem Leben, wo ich mir dachte, jetzt kann mir nur noch ein Spagat hier raushelfen. Weißt du, was ich meine? Das ist genauso sinnlos wie Spreit im Pilz, total sinnlos. Boah, Uschi, ich glaube, ich habe noch Restalkohol im Blut. Woher weißt du das? Ja, ich bin gerade in der Dusche hingefallen und habe versucht, mich am Wasserstrahl hochzuziehen. Und, hat geklappt? Ja, jetzt frage ich mich, wer von uns beiden mehr Restalkohol im Blut hat. Hör mal, Uwe, bringst du den Kalle ins Bett? Boah, ich habe den schon gebadet gerade. Ja, und ich habe den zur Welt gebracht. Ein kluger Mann weiß, wann er die Fresse halten muss. Sören, mein Schatz, ich schreibe jetzt Gedichte. Ach super, lass mal hören, Liebes. Rosen sind rot, Münzen sind Geld. Ich habe uns eine Pizza bestellt. Komm bitte her und leg dich drauf, auf meiner Pizza fehlt der Lauch. Keine Pizza, außerdem bin ich eher der Typ Aubergine. Boah, ich habe so einen Hals. Mein Arzt sagt, ich soll nicht mehr betrunken ins Bett gehen. Ja, und was willst du jetzt machen? Ja, dann schlafe ich halt auf der Couch. Boah, Uwe, du machst nur noch Alkohol-Wortspiele. Kapier ich nicht. Siehst du schon wieder? Ja, wein doch. Boah, Uwe. Jetzt sei doch nicht gleich eingeschnapst, meine kleine Ginderella. Sören, wusstest du, es gibt Menschen, die haben sich zehn Musikinstrumente selbst beigebracht. Ja, und dann gibt es mich. Ich kann klatschen.